Warum soll ich vorlaufen? vorbei. Deswegen ist hier nass. Kommt ein Fluss oder ein Fluss. Komm mal, spring drüber. Flatsch. Komm, spring. Nein. Los. Pass auf doch da drüben. Ja, wir gehen da hinten wieder weiter. Ja, mach du. No way. Ja, ich filme dich gerade. Jetzt mach. Nein. Jetzt mach den halben Schritt darüber.